the 5 helicopters are changing formation to a lumber formation and preparing to make a break in front of you. This break is called Alhambra. With this break, the formation will cross into the accident position. Ja, das war die sogenannte Alif approach. And after a synchronizing movement in out of ground effect, hovering, they will take off at the same time. Also oberhalb des Bodeneffektes bleiben sie jetzt kurz stehen und werden dann gleichzeitig nach oben wegsteigen. Und jetzt geht das Tanzen los. Look to the left and you will see the solo coming across between them. So, und jetzt kommt das Solo mittendurch. Achtung, schauen Sie sich das an. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße.